Willkommen, liebe Fans der Zellbiologie. Diesmal geht es darum, wie unsere gesamte genetische Information in einem Raum untergebracht ist, der kleiner ist als ein Stecknadelkopf oder vielleicht sogar noch kleiner. Gehen wir wieder von dem Altbekannten aus. Der Zellkern enthält Chromatin. Und Chromatin, das sind DNA, RNA und Proteine, seien es nun Histone oder Proteine aus der Gruppe der Nicht-Histon-Proteine, die die Grundlage der Chromosomen bilden. Ja, Chromatin besteht auch aus RNA, da Chromosomen ein dynamisches System darstellen, in dem ständig die Transkription genetischer Informationen von der DNA in die RNA stattfindet. Die Chromosomen selbst befinden sich im Zellkern. Aber schauen wir uns gemeinsam an, dass Chromatin eine raffiniert verpackte DNA ist, die durch die genannten Histone gestützt wird. Die DNA selbst ist 2 Nanometer dick. Wenn wir diesen 2 Nanometer dicken Faden auf Nukleosomen aufwickeln, entsteht eine Struktur, die als Beads on a String bekannt ist und die etwa 11 Nanometer dick ist. Aber was sind diese Beads eigentlich? Es handelt sich um Nukleosomen, Strukturen, die aus Proteinen bestehen, die als Histone bezeichnet werden. Dazwischen befindet sich eine bestimmte freie DNA-Sequenz, die als Linker DNA bezeichnet wird. Auf diese Sequenz kommen wir gleich noch zurück. Aber schauen wir uns zunächst das Oktamer und die Histone selbst an, die dabei helfen, die DNA zu Chromosomen zu verpacken. Es gibt 5 Arten davon. Zunächst stellen wir 4 davon vor. Histone sind eine Gruppe basischer Proteine, die in den Kernen eukaryotischer Zellen vorkommen. Histone sind reich an Lysin und Arginin. Dabei handelt es sich um basische Aminosäuren. Sie weisen in ihrer Kette eine positive Ladung auf, wodurch sie mit den negativ geladenen Phosphatresten, die Bestandteil der DNA sind, interagieren können. Es kommt also zu Wechselwirkungen aufgrund elektrostatischer Anziehungskräfte zwischen der DNA und den Histonen. Wohlgemerkt handelt es sich hierbei nicht um Ionenbindungen, wie es zum Beispiel bei Natriumchlorid der Fall ist. Kommen wir nun zum Histon selbst und seiner Polypeptidkette. Nehmen wir als Beispiel das Histon H3. Histon H3
besteht aus 113 Aminosäuren. Hier ist die eigentliche Polypeptidkette. Die Lysin-Positionen in der Kette sind mit grünen Pfeilen markiert. Lysin hat Abkürzung K wie Karl. Die Arginin-Positionen sind mit gelben Pfeilen markiert. Arginin hat Abkürzung R wie Richard. Die Bezeichnung der Aminosäuren mit einzelnen Buchstaben wird als Single Letter Code bezeichnet. Also die Bildung des Nukleosoms. Ja, zunächst bildet sich ein Tetramer aus 2 Histon H3 und 2 Histon H4 Molekülen und daran lagern sich anschließend in 2 Schritten 2 Heterodimere an, die aus H2A-Histon und H2B-Histon bestehen. Mit Hilfe von physikalischen Methoden lässt sich rekonstruieren, wie ein Nukleosom aussieht. Die DNA-Doppelstranghelix ist olivgrau dargestellt, während die einzelnen Histone farblich hervorgehoben sind. An diesem Modell ist zu erkennen, dass die DNA um das Histonoktamer selbst gewickelt ist. Hier ist dasselbe Nukleosomenmodell, nur in einer anderen Darstellung. Und hier ganz schematisch und ein paar Parameter dazu. Das Histonoktamer auf der linken Seite, dessen Struktur wir bereits kennengelernt haben, weist folgende Parameter auf. Ein DNA-Strang mit einer Dicke von 2 Nanometern ist um das Histonoktamer gewickelt. Und das Bild links, wie sich die DNA selbst um ein solches Oktamer windet. Dieser gesamte Abschnitt umfasst etwa 200 Basenpaare, von denen 146 Basenpaare um das Histonoktamer selbst gewickelt sind und 54 Basenpaare die Linker-DNA zwischen den einzelnen Nukleosomen bilden. Sobald die DNA auf diese Weise um das Histonoktamer gewickelt ist, muss diese Struktur stabilisiert werden und dafür sorgt das Histon H1. Auf diese Weise entsteht eine Struktur, die als 30 Nanometer Faser bezeichnet wird, also eine DNA-Faser mit einer Dicke von 30 Nanometer. Lassen wir nun bitte die spezifischen Proteine außer Acht, die in Blau, Grün und Schwarz dargestellt sind. Diese sind für diesen Augenblick irrelevant. Wichtig ist, sich die Struktur des Chromatins selbst vor Augen zu führen.
Dabei kann die DNA nicht so ungeschützt bleiben, ohne mit einem Protein zu interagieren. Das würden die Reparaturmechanismen als DNA-Schädigung registrieren und versuchen, die DNA zu reparieren. Und mit diesem Bogen sind wir nun am Anfang unserer heutigen Erzählung angelangt und haben uns gezeigt, wie die DNA-Stränge zu Chromosomen verpackt sind, vom dünnsten Strang mit einer Dicke von 2 Nanometer bis hin zum makroskopischen Erscheinungsbild eines Chromosoms in der Mitose. Zum Abschluss wollen wir uns noch einige Modifikationen von Histonen ansehen, die den Grad der Expression, also die Ausprägung der genetischen Information, beeinflussen. Solche Modifikationen sind beispielsweise Acetylierung, Methylierung und Phosphorylierung. Die Acetylierung, die Anlagerung eines Acetylrestes, bringt freie Elektronen mit sich, wodurch die positive Ladung des Lysins neutralisiert wird. Und dadurch wird die Bindung zwischen dem Histon-Oktamer und der negativ geladenen DNA geschwächt. Das führt zu Auflockerung des Chromatins und dessen Zugänglichkeit für Transkriptionsfaktoren. Einfacher ausgedrückt, die in diesem Abschnitt gespeicherte genetische Information kann exprimiert, in RNA transkribiert und anschließend in Form eines Proteins manifestiert werden. Fassen wir es jetzt zusammen. Ja, die DNA ist in Form von Chromosomen vorhanden. Die Verpackung der DNA erfolgt in mehreren Schritten. Von 2 Nanometer Faser bis hin zu den mitotischen Chromosomen. An der Verpackung der DNA beteiligen sich Proteine aus 2 Gruppen, Histone und Nicht-Histon-Proteine. Wenn wir über Histonen sprechen, dann unterscheidet man 5 Typen: Histon H1, H2A, H2B, H3 und H4. Histone bilden eine oktamere Struktur, um die sich die DNA windet. Und Histonkern hat eine Anzahl von Nukleotiden und diese Anzahl ist konstant 146. Und die DNA, die um Nukleosom gewickelt ist, wird durch Histon H1 stabilisiert. Ich danke euch allen für eure Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch alles Gute und vergesst nicht, die Zelle entsteht aus einer Zelle.